Musik Love you too much Die ersten Schritte Wir setzen die rechte Fußspitze recht auf Ferse runter Und dabei Schnipsel Jetzt setzen wir den linken Fuß gekreuzt über den rechten Nur die Spitze Ferse wieder runter Und Schnipsel Jetzt folgt ein Chassé nach rechts Mit Rechtsbeginn Den rechten Fuß zur Seite Den linken ran Den rechten Fuß zur Seite Und ein Rockback Den linken Fuß nach hinten Gewichtswechsel Und wieder zurück Und diese 8 Schritte noch einmal Dann im Zusammenhang 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Wir setzen jetzt die linke Fußspitze zur Seite auf Ferse runter Ferse runter Schnipsel Kreuzen den rechten Fuß über den linken Ferse runter Schnipsel Und ein Great Wine mit einer Vierteldrehung nach links Den linken Fuß zur Seite Den rechten Fuß dahinter Den linken Fuß zur Seite mit einer Vierteldrehung nach links Und mit dem rechten Fuß machen wir einen Scaf oder einen Bodenschleifer Diese 8 Schritte noch einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Wir machen ein Lockshuffle vorwärts mit rechts beginnt Den rechten Fuß vorn absetzen Den linken dahinter einlocken Den rechten vorn absetzen Und mit dem linken Fuß machen wir einen Scaf oder Bodenschleifer Jetzt setzen wir den linken Fuß zurück Den rechten Fuß zurück Den linken Fuß zurück Und die rechte Fußspitze tippen wir hinten auf Noch einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Bei den letzten 8 Schritten drehe ich mich um Damit man das besser sieht Das war jetzt die Ausgangsposition Jetzt setzen wir den rechten Fuß zur Seite Den linken mit einem Step daneben Jetzt den linken Fuß zur Seite Den rechten mit einem Step daneben Und 2 Kickball Change Das heißt wir kicken den rechten Fuß nach vorn Setzen ihn an den linken Fuß wieder ran Etwas Gewichtswechsel und zurück Kickball Change Die 8 Schritte noch einmal im Zusammenhang 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8 Und alles von vorn 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7 und 8 Und der Tanz beginnt von vorn